Hunde können erkennen, wenn jemand sie anlacht. Und da die Vierbeiner sehr empathisch sind, werden sie vom lustigen Lachen eines Babys oft angezogen und spiegeln diese Reaktion. Dass deinem Hund ein Babylachen gefällt, erkennst du am breiten Maul, an der schnaufenden Nase und den leuchtenden Augen. Der Kauf eines Windspiels sorgt in deinem Zuhause nicht nur für angenehme Geräusche, sondern auch für niedliche Aktionen deines Haustiers. Viele Hunde lieben den Klang von Windspielen, Glocken und Mixbechern. Manche von ihnen singen sogar mit. Klassische Autohupen oder Lufthörner lassen Hunde oft bellen, mit dem Schwanz wedeln und sogar verspielt in die Richtung, aus der das Geräusch kommt, springen. Für manche Hunde sind diese Klänge allerdings stressig, also sei vorsichtig. Hunde lernen ein Türklingeln mit der Ankunft von Herrchen oder Frauchen zu verbinden. Deshalb werden sie ganz aufgeregt und bellen jedes Mal, wenn sie die Klingel, ein Klopfen oder das Klappern des Schlüssels hören. Gänseschnattern und Entenquaken wirkt auf Hunde anziehend und weckt ihren Jagdinstinkt. Sie sind also eine wunderbare Option, um deinem Haustier einen Streich zu spielen. Viele Hunde nehmen Beatboxen als Einladung wahr, der darbietenden Person auf den Arm zu springen und ihr Gesicht abzulecken. Manche Hundeeltern behaupten sogar, dass so ein Vierbeiner selbst Beatboxen lernen kann, wenn man gemeinsam mit ihm übt. Pfeifen ist eine gute klassische Methode, die Aufmerksamkeit eines Hundes zu bekommen. Wenn du eine spezielle Hundepfeife benutzt, achte darauf, dass du sie nicht allzu laut oder zu dicht am Kopf deines Hundes bläst. Das kann seine empfindlichen Ohren schädigen. Die meisten Hunde lieben Quietschspielzeug. Das Geräusch beim Beißen stimuliert das Lustzentrum im Gehirn des Hundes. Je mehr das Spielzeug quiekt, desto mehr Spaß hat der Hund. Außerdem quietschen Hunde so gern mit ihrem Spielzeug, weil das für gewöhnlich die Aufmerksamkeit von Herrchen oder Frauchen auf sich zieht. Und Aufmerksamkeit lieben sie mehr als alles andere. Wenn ein Hund einen anderen Hund bellen hört, zieht ihn das an und er wedelt mit dem Schwanz. Und das ist keine Überraschung. Jedes Lebewesen kommuniziert gern mit seinen Artgenossen. Würdest du die Aufnahme eines jaulenden Hundes abspielen, würde dein Vierbeiner wahrscheinlich mitjaulen. Alle möglichen Katzen-, Pferde- und Kuhgeräusche sind eine große Hilfe, wenn du deinem Hund einen Streich spielen willst. Spielst du Aufnahmen solcher Geräusche ab, wird dein Vierbeiner wahrscheinlich versteifen, starren und anfangen zu jammern oder zu bellen. Sei nur vorsichtig mit der Lautstärke. Dein Hund kann Frequenzen wahrnehmen, die du nicht einmal bemerkst. Aus diesem Grund können subtile Geräusche von Insekten wie Fliegen, Bienen, Grillen, Grashüpfern oder sogar Spinnen dein Haustier schon triggern. Sollte dein Hund beim Gassigehen ganz plötzlich oder ohne ersichtlichen Grund neben einem Busch erstarren, hört er sehr wahrscheinlich Insekten. Diese Geräusche sind die beliebtesten, doch dein Hund hat möglicherweise je nach seiner Lebenserfahrung schon eigene Vorlieben entwickelt. Menschen können nur Tonfrequenzen bis zu 20.000 Hertz hören, während Hunde bis zu 45.000 Hertz wahrnehmen können. Eine höhere Empfindlichkeit bedeutet einen höheren Stresspegel. Hier kommen also einige der Geräusche, die deinen Hund erschrecken können. Die meisten Hunde drehen bei Gewitter durch. Falls du deinen vierbeinigen Freund von diesem Geräusch nicht abschirmen kannst, versuch zumindest, in seiner Nähe zu bleiben. Spiel schöne Musik und beruhige ihn. Genau wie auf Babylachen reagieren Hunde auch sehr emotional auf Babyweinen. Manche Hunde ertragen diesen schrillen Ton nicht und verstecken sich. Ich mache das auf jeden Fall. Andere werden nervös und laufen hin und her. Hunde sind für gewöhnlich nicht allzu begeistert von Staubsaugern. Nicht nur, dass die laut sind, sie bewegen sich durch das ganze Haus, was dein Hund als eine Übertretung seiner persönlichen Grenzen betrachten kann. Platzende Ballons und Feuerwerk sind laut und unvorhersehbar und verschrecken Haustiere für gewöhnlich. Hunde mögen keine Busse und Mülllaster, weil die meistens einen Haufen Geräusche mit sich bringen, wie Krächzen und Piepen. Und Hunde mögen keine unberechenbaren Geräusche. Aus dem gleichen Grund verabscheuen sie Baulärm. Das Geräusch der Räder eines Skateboards auf dem Bürgersteig kann Hunden Angst machen. Es ist laut, willkürlich und kann ihren Jagdinstinkt wecken. Hunde werden von den Sirenen von Krankenwagen und Polizeiautos getriggert, weil das meistens schrille Geräusche sind. Der plötzliche Klang beim Einschalten einer Klimaanlage oder eines Ofens kann deinen Hund auch erschrecken. Sollte er dann aufspringen und misstrauisch werden, ist es vielleicht Zeit für leisere Haushaltsgeräte. Hunde mögen auch keine Flugzeuge oder Helikopter über sich. Versuch dein Haustier vor so vielen gruseligen Geräuschen zu bewahren wie möglich.
Hat es zum Beispiel Angst vor Bauarbeiten oder Feuerwerk, ist es vielleicht sinnvoll, in einer friedlichen, stillen Umgebung Gassi zu gehen, um deinem Vierbeiner unangenehme Geräusche zu ersparen. Aber natürlich ist das Vermeiden nicht immer eine Option. Zusätzlich kann Training nützlich sein. Finde eine Aufnahme des Geräusches, das deinem Hund Angst macht, und spiele sie ab. Erst nur mit niedriger Lautstärke, dann mit immer höherer. Dadurch wird dein Hund lernen, diesen Klang zu tolerieren. Diese einfache Technik wird deinem Hund das Leben in dieser lauten, unvorhersehbaren Welt etwas erleichtern. Aber sei vorsichtig und arbeite mit positiver Bekräftigung. Hetzen, Druck, Aufbauen und die Körpersprache deines Hundes ignorieren kann die Angst nur noch verschlimmern. Vergiss auch nicht, deinen Vierbeiner jedes Mal mit Leckerli oder Spielzeug zu belohnen, wenn er es schafft, bei dem furchterregenden Geräusch ruhig zu bleiben. Hundeohren reagieren nicht nur sensibel auf Geräusche, sondern auch auf Intonation. In manchen Fällen können sie verstehen, was deine Worte bedeuten und sogar erkennen, wenn du versuchst zu lügen. Nennst du deinen Hund zum Beispiel einen bösen Jungen und tust das in einem fröhlichen, begeisternden Ton, versteht er trotzdem, dass du nicht zufrieden bist. Hunde können ein Wort von einem Pseudowort unterscheiden. Aber viel interessierter und engagierter reagieren sie auf neue Versionen bekannter Worte. Solltest du deinen Vierbeiner also einen Streich spielen wollen und statt „Los, wir gehen Gassi" einfach „Los, wir stehen Gassi" sagen, wird ihn das noch mehr aufregen. Und nein, deinen Hund so auszutricksen ist nicht nett. Manche Hunde kriegen viel Angst, wenn sie allein zu Hause gelassen werden. Und das ist keine Überraschung. Jedes Geräusch, das dir schon laut vorkommt, hört er noch lauter. Wenn du vor dem Gehen beruhigende Musik anmachst, kann das bei diesem Problem helfen. Ruhiger Jazz oder klassische Musik im Hintergrund helfen deinem Hund, sich weniger einsam zu fühlen, bewahren ihn vor den unheimlichen Straßengeräuschen und lindern Stress. Du kannst heutzutage eine große Bandbreite an musikalischen Stücken finden, die speziell zur Beruhigung von Hunden und Katzen gedacht sind. Die Liste der Geräusche, die Katzen mögen, hat viel mit den Präferenzen von Hunden gemeinsam. Das Öffnen und Schließen von Türen, Mixer, eine Pfanne, das Öffnen einer Tüte Chips oder einer Dose, Quietschspielzeug, Türklingeln, Windspiele, das Geräusch von Futter, das in einen Napf gegeben wird und natürlich Pss, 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 was auch immer das ist. Was andere Tiere betrifft, da musst du nicht groß raten, was ein Papagei am liebsten hört. Dieser Vogel lernt und wiederholt diese Geräusche den lieben langen Tag über. Papageien gehören zu den seltenen Tieren, die die menschliche Sprache lernen und verstehen können. Manche wilde Vögel können menschliche Stimmen nachahmen, doch Vögel sind die absoluten Weltmeister im Imitieren der menschlichen Rede. Manche professionell trainierten Papageien können sie sogar verstehen. Falls du einen Papagei hast, sei vorsichtig, denn er kann neue Sätze leicht erlernen, aber nicht wieder vergessen. Aber eine Redewendung kann durch eine andere ersetzt werden, wenn du sie oft genug wiederholst. Eidechsen reagieren ebenfalls sensibel auf Musik und mögen manche Geräusche mehr als andere. Für gewöhnlich mögen sie ruhige, sanfte Klänge und verabscheuen laute Geräusche. Falls du das nicht glaubst, spiel ihnen verschiedene Genres vor und beobachte ihre Reaktion. Gefällt deinem Tier die Musik, wird es sich ihr zuwenden, sich hinlegen und entspannen. Wartagamen können sogar ihre Farbe verändern, wenn ihnen die Geräusche um sie herum nicht gefallen. Manchmal verdunkeln sie sich sogar, um zu signalisieren, dass sie deinen Musikgeschmack doof finden. Stille, Streicheln und ein Bad helfen, diesen Stress zu lindern. Kaninchen können die menschliche Sprache nicht verstehen, aber du kannst sie darauf trainieren, dich über bewusste Stichwörter zu verstehen, wie Wortkommandos und Gesten. Außerdem reagieren sie auf den Ton deiner Stimme sowie deine generelle Körpersprache. Häschen mögen meistens ruhige Musik und Lieder, besonders wenn sie mit ihnen schon eine positive Erfahrung verknüpfen. Plötzliche laute Geräusche und heftige Musik mögen sie nicht. Hamster reagieren ebenfalls positiv auf viele Musikgenres, darunter klassisch, Pop und sogar Rock, vielleicht sogar Broadway-Melodien. Laute Töne können allerdings Stress verursachen, sei also vorsichtig. Zu Beginn wird dein Hamster menschliche Worte nicht verstehen und nicht einmal deine Stimme erkennen. Aber wenn du dir etwas Zeit nimmst, eine Verbindung zu ihm aufzubauen, wird er sich an dich gewöhnen und sich sogar an Verknüpfung zwischen Worten und Aktionen erinnern.